Das ist der saftigste Burger in Berlin. Wir waren bei Birds in the Kitchen am Rosenthaler Platz in Berlin. Der Laden hat neu aufgemacht und ich zeige euch, was da so abgeht. Es ist auf jeden Fall ein sehr großes Stück Fleisch, sehr crunchy und in der Mitte trotzdem sehr zart. Wir haben verschiedene Schärfestufen. Ich habe die Stufe 1 genommen, was auf jeden Fall zu wenig war, da geht mehr. Mir war der Burger persönlich ein bisschen zu juicy und das war echt eine Katastrophe, den zu essen. Geschmacklich war der ganz okay, aber hat mich einfach nicht richtig umgehauen. Ich bin aber auch nicht der größte Chicken Burger Fan. So, dazu hatten wir Mac and Cheese. Und was soll ich sagen? Irgendwie bin ich auch davon kein Fan. Das ist mir viel zu industriell und künstlich irgendwie. Kann aber auch sein, dass ihr genau das so geil findet. Abschließend kann ich sagen, ich glaube, ich würde nicht nochmal hingehen, aber einfach, weil ich auch nicht so ein großer Chicken Burger Fan bin, wollte es trotzdem mal testen. Checkt den Laden einfach mal selber aus. Ich wünsche euch eine schöne Woche und bis zum nächsten Mal.